Du tust einfach nur die dümmsten Leute, die du siehst, ins Video. Nein! Ich doch nicht! Hure Hallo! nicht, hure nicht. Doch. Salut zusammen! Viele Memes gibt es über den Kanton Thurgau, aber noch keiner hat sich getraut, hier anzukommen und Thurgauerinnen und Thurgauer zu fragen, was sie denn genau von diesen Memes und allem Weiteren um den Kanton so halten. Hinter der Kamera steht der Alles Pat, er macht sehr, sehr lustige Vlogs. Auch von diesem Video hat er einen Vlog gemacht und er verlinkt oder auch einfach gerade am Ende von dem Video. Und jetzt geht's los. Vielen Dank, dass du dir kurz Zeit nimmst für das. Wie heisst du? Niklas. Freut mich sehr, ich bin der Lionel, ich bin extra von Basel in Thurgau gekommen, um ein bisschen mehr über den wunderschönen Thurgau herauszufinden. Was findet ihr Thurgauer? Welches ist der hässlichste Dialekt von der Schweiz? Walliser. Richtig St. Gallen finde ich hässlich. Der gefällt dir nicht? Ja, voll. Zürich. Der von Appenzell. Wirklich? Der hat nichts mehr mit Schweizerdeutsch und Deutsch zu tun. Das ist ganz eine andere Sprache. Sogar? Ja. Ganz Können Sie es mal versuchen zu imitieren? Keine Chance. Die reden fast Arabisch dort oben. Berner. Warum? Ich finde, dass zum Beispiel das L tun sie so als U aussprechen, das ist mega grusig. So Aui. So, ja. Zürcher. Berner und Zürcher? Nein, nur Zürcher. Nur der Zürcher. Ja, Warum der Zürcher? Sie haben irgendwie so einen arroganten Dialekt. Bernardeutsch. Bernardeutsch. Warum? Einfach, man versteht gar nichts. Sag ich auch, das Gleiche. Hä? Eben, also ich verstehe halt gar nicht. Wie? Entschuldigung, ich hab's nicht checkt. Also man kann es kaum verstehen. Wie findet ihr die ganzen Memes? Kleine Memes wird übertrieben, wir reden nicht so. Also du findest die Memes nicht gut? Nein, sicher ist lustig, ich meine, gehört dazu, voll easy. Aber schaust du zum Beispiel ab und zu ein Swiss-Meme? Ja. Manchmal. Zum Beispiel das Wort «aber». Und ihr schreibt dann so «Abo». Wir sagen schon «Abo», aber wir sagen nicht «Abo». Ja, also, Ich habe noch keinen Unterschied gehört. Die Zürcher sind auch nicht besser und die anderen Schweizer. Also Zürcher und Berno und Baslo sind nicht so. Ja, genau. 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 Kennst du das Lied über den Thurgau? Ja. Seit dem Tag 1 haben wir unsere Herzen im Thurgau. Feiern und brüllen und scherzen im Thurgau. Wurzeln im Thurgau, Heimat im Thurgau. Also der alte Unser ist besser. Leben, bis wir sterben im Thurgau. Haben wir unsere Herzen im Thurgau. Feiern und brüllen und scherzen im Thurgau. Die Wurzeln im Thurgau, die Heimat im Thurgau. Geniessen unser Leben, bis wir sterben im Thurgau. Komm, beweg dich ein bisschen mehr. Ja, das werden wir sehen. Aber ich habe den Text. Mülle, sagen, dass ich dich lieb. Frauenfeld heisst ja Frauenfeld. Ist das nicht ein bisschen sexistisch, ein bisschen männerfeindlich? Doch, und es läuft momentan gerade so eine Unterschriftensache. Petition? Genau, so eine Petition, dass man das kann abändern kann, dass es Frauen- und Männerfeld heisst. Ja, eben, wenn wir den Namen würde ändern, dann müssen wir ja nicht mehr. Ah, ich kann nicht mehr, das ist schon gut. Aber haben ja schöne Frauen im Thurgau? Ja, es geht. Nicht so? Jetzt. Was jetzt? Doch, ja. Ja oder nein? Ja. Was sagst du? Also es gibt schon schöne und... Man muss sie nur finden, meinst du? Genau. Aha. Seit dem Tag 1 haben wir unsere Herzen im Thurgau. Feiern und brüllen und scherzen im Thurgau. Wurzeln im Thurgau, die Heimat im Thurgau. Geniessen unser Leben, bis wir sterben im Thurgau. Oh Thurgau, du Heimat, du bist du so schön. Und weiter kann ich nicht. Also das ist ja wirklich Kantonalpatriotismus. Nein. Nein. Ja. Nein. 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 Ja. Nein. Ja. Ja. Nein. Nein. Ihr grenzt ja an Deutschland. Wo könnt ihr einkaufen? Ah. Konstanz. Ah. Nein, ich gehe wirklich da. Ich kann jetzt gerade wieder im PKZ noch ein Pärchen Hosen kaufen, aber jetzt schon um 4 Uhr zugehört, oder? Das ist natürlich... Das ist auch ein Aspekt vom Thurgau. He? Aber habt ihr kein schlechtes Gewissen gegenüber Schweizer Geschäften? Nein. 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 Das Nein, das Thurgauer Nein ist immer noch das Beste vom ganzen Dialekt. Vor wie vielen Jahren sind die Dinosaurier ausgestorben? 100 vor Christus. Etwa so, also 100 Jahre vor Christus. Ja. Vor wie vielen Jahren ist der Jesus Christus zur Welt gekommen? Keine Ahnung, ich bin kein Christ. Ich auch nicht. Nein, wirklich nicht. Alter, es gibt immer noch Dinosaurier. Wo? Keine Ahnung. Irgendwo findest du schon noch. Nein, keine Ahnung, weiß doch nicht. Vielleicht mit dem Jointli siehst du schon ein paar Dinosaurier, oder? Nein, Alter, da musst du anders Zeug. Ach was! Bist du auch schon reingekommen? Nein, ah, mal reingekommen schon. Aber noch nicht verwünscht. Aha! Und die letzte Frage: Was stört euch am meisten an der Schweiz? SVP. Chinesen und Japaner. Ausländer. Also die Ausländer am liebsten einfach ausschaffen. Ja. Welche Partei spricht dir am meisten an? Eigentlich keine, aber. Aber! Es gibt so. Ja, eben. Aber warum gerade Chinesen und Japaner? Ja, keine Ahnung, die stören meine Optik. Ja, sie passen nicht so rein und es sind so viele und... Feiert und brüllt und scherzt im Thurgau. Die Wurzeln im Thurgau, die Heimat der Thurgau. Geniessen unser Leben, bis wir sterben im Thurgau.